Ach, wisst ihr, was hier ist? Ich glaube, hier ist das Lumberjack-Lager, also das Holzfällerlager. Wir sind hier nicht am Minenschaft. Ja. Oh, da ist noch Blut an meinem Schwert. Stecke ich mal lieber weg, bevor irgendeinen... Ich kann nur Schwert mit Fackel tragen. Hey Junge, wach auf! Ich steck meine Waffe gerne weg, aber ich sehe ich da nicht mehr. Hier will keiner mit mir reden. Ich weck einfach mal alle auf. Hallo, Mann, es ist dunkel und man sieht nichts. Ihr müsst euch vorstellen, die hammervolle Grafik. Ask Raspberry. He knows him. Who's Raspberry? You'll spot him easily. His face is as red as a raspberry. I'm looking for Hinnick. Oh, ist auch immer gut, nachts irgendwo einfach hinzukommen mit einer Fackel. Beziehungsweise beim schlimmsten Sturm. Man soll einfach ein bisschen Zeit verstreichen lassen. Komm, steh auf, Raspberry. Übrigens ist sein Hemd kaputt. Aufstehen! Wir wollen... Hallo? Hast du mich jetzt verletzt? Oh, ich komme später wieder. Ich weiß, irgendwo konnte man Zeit verstreichen lassen, da. Oh, ich müsste auch einfach irgendwo mal rasten, ne? Sehe ich gerade. Weil sollten wir in die Stadt... Das ist noch schlimmer als beim Witcher, wenn man das Pferd ruft. Boah. Aber, da ich die Fackel nicht benutzen kann auf dem Pferd, finde ich jetzt gerade sehr schlecht. Ah. Kann ich nicht in irgendeiner Art rasten? So, ja. Das sind die unterschiedlichen Skills. Ja, Alchemie gibt's auch. Lockpicking. Reputation, also wird zukünftig auch so sein, wie werde ich angesehen von unterschiedlichen Bevölkerungsgruppen. Meine rechte Hand ist verwundet und ich bin ein bisschen hungrig. Ich skippe einfach mal 2 Stunden. Oh, ich sehe schon. Das braucht seine Zeit.
Daran müsst ihr, glaube ich, noch ein bisschen arbeiten. So, immerhin regnet es nicht mehr. Und ich hoffe, jetzt redet der nette Freund hier mit uns. Nee. Stopp. Schnellreise gibt es, glaube ich, auch nicht. Ja, er redet bestimmt mit mir, wenn ich die Fackel weglege. Das macht Sinn. Die Fackel ist bestimmt als Waffe gekennzeichnet. Nö. Hat wahrscheinlich die Charaktereigenschaft tiefer Schlaf. Ach, Plötze, du bleibst einfach hier stehen. Ich renne jetzt ins Dorf. Bin fast so gut wie ein Pferd. Mal sehen. Okay, wenn ich keine Ausdauer mehr habe, passiert eigentlich nichts. Tut mir leid, dass ihr nichts sehen könnt. Okay, ich nenne es Roach. Nicht Plötze. Plötze gibt es nur bei Witcher. Ah, guck mal, hier kann ich schlafen. Ist zwar nicht mein Bett. Lasst mich schlafen. Wahrscheinlich läuft das so langsam ab, wenn man eigentlich Zeit skippt. Weil die einzelnen Berechnungen machen dann trotzdem noch von den ganzen Bewohnern. Also es läuft ja der Tagesrhythmus weiter. Nur noch 6 Stunden. Ja, wir könnten im Moment auf das Bequemlichkeitswertniveau des Bettes eingehen. Es sind 80% und es ist einfach nur ein paar Rohre auf den Boden gelegt. Ich komme aus einer Zeit der Modems und da ist das ja noch relativ schnell. Okay, im Original heißt Plötze übrigens Roach. Das hat aber Stray Dog, der es im Chat im Moment erwähnt, noch nie erwähnt unter dem LP. Früher habe ich noch eine Armbanduhr getragen. Hat auch das Smartphone verdrängt. Juhu. Also eigentlich ist 6 Uhr. Und es sollte Sonnenaufgang sein. Und das sieht ja draußen schon mal ganz gut aus für Sonnenaufgang. Wie das Mannequin sich auch dreht. So, 6 Uhr, dann sollten auch die im Holzfällercamp jetzt anfangen zu arbeiten.
Übrigens habe ich auch meine HP regeneriert, als ich am Schlafen war. Und ich könnte mal einen Apfel essen, weil ich hungrig bin. Der komischerweise keine HP mehr hat. Muss ich mir bestimmt nachher Nahrungsmittel klauen. Irgendwo. Am besten gehe ich nochmal zum alten Mann, der hatte ja auch ein kleines Feld. Dann buddel ich bei dem einfach was aus dem Garten aus. Immerhin bleibt mein Pferd genau da stehen, wo ich es auch stehen lasse. Brav gemacht. 8 Stunden auf mich gewartet. Jetzt steh endlich auf. Gibt es eigentlich sowas wie schnell speichern? Ich glaube, er verzeiht mir nicht, dass ich ihn nachts geweckt habe. Will ich echt nochmal eine Stunde warten. Lebensmittel vergammeln mit der Zeit. Okay. Also wenn die um 7 Uhr noch nicht anfangen zu arbeiten, dann ist das Spiel unrealistisch. Ah, endlich. Ich glaube, ich habe ihn echt kaputt gemacht. Vielleicht muss ich meiner... Damn! My God! Help! Somebody help! Was ist euer Problem? Ich habe ihn doch nur angepiekst. Ihr könnt zurückkommen. Mein Quest läuft weg. Oh. Ach komm. Wir kommen später wieder. Ich reite jetzt mit Plötze meinem Panzer durch den Wald und wir gehen einfach zur nächsten Questfahne. Das wird ganz schön wehtun im Gesicht, so durch den Wald zu reisen. Moment. Brrr. Ich weiß nicht, was es tut. Ich versuche Lockpicking zu machen, dann dreht er sich um. Ich glaube, er kommt nicht richtig an den Kasten ran. Klappt noch nicht so gut. Oh, ich habe Augen am Hintern, das könnte auch sein. Warum kommt jetzt diese dramatische Musik?
Ich bin immerhin unterwegs im Namen des Lebens, Herr. Da kann ich aber mal eben Bauern abstechen. Als wenn das jetzt sowas Neues wäre. Brrr, brrr. Ich hänge am Stein. Guck mal, da vorne ist, glaube ich, der Minenschacht dann. Also es könnte jetzt sein, dass die Fahne für den Minenschacht steht. Werden wir gleich sehen. Wir reiten mal eben querfeld ein. Das Pferd ist eh wie Panzer, also... Erinnert mich so ein bisschen an damals in WoW, wo man noch jede Schräge hochlaufen konnte. Gut, dass es keine Außenkamera gibt. Ich möchte nicht sehen, wie das Pferd da jetzt rein und rausgekommen ist. Dramatik. Ah, guck mal. Da wird ihm sein Lager sein. Da liegen auch schon ein paar Felle vorne. Oh, man kann auch Blumen sammeln. Müsste Löwenzahn sein, ne? Ja, ich habe die Schaufel noch. Jesus Christ, what am I to do? Not that I can expect any useful advice from you. At least you have no more cares. Need someone to talk to? Fuck! Don't kill me! I can explain. I won't tell anyone, I swear. I've no one to tell anyway, just please, don't kill me. I'm not planning to kill you. You're not one of Runt's men? No. Then who are you? I come in the name of Sir Rudzik Kobila and Sir Hanush of Leipa. I'm investigating the raid on the Neuhof stud farm. I got no idea what you're on about. Save your breath. If you want to have any chance to escape the gallows, you'd better come clean, all right? Jesus Christ. This will never be over. So? All right. That Neuhof raid of yours didn't turn out quite as planned, did it? Depends on whose plan you're talking about. We was in it to grab some loot and bugger off. Only Runt's cutthroats was there to shed blood. What do you mean, Runt's cutthroats? There was two gangs there, mine and Runt's. We was only there to steal. They wanted to slaughter everyone. But when you knew what they had in mind, you didn't have to go along with it, did you? But we didn't know nothing. Even that we was going to Neuhof. They told us to keep watch on the courtyard while they was cutting the horses' throats. Jesus, that fucking vexed me. Them horses was the most valuable thing there. When I spoke up, though, Runt gave me such a bollocking I thought it was best to keep my mouth shut. And when they said we was gonna kill anything what moved, then we knew there was no going back.
That gang of yours, what can you tell me about them? I don't know what you want to know. There was 4 of us, me, Timmy, Limpy Lubosh, and Pius Pavel. Sometimes we'd rob a place or hold up pilgrims, never nothing fancy. I'm sure you did mischief enough. Who led you? Pius. He was the oldest, and he'd mostly find the jobs for us, plan them and the like. He got us into that fucking mess in Neuhof, too. What about the others? Timmy's thick as a fence post. Strong as an ox, but not a brain in his head. And Limpy, I've been with him the longest. He's my one and only friend, I suppose. Who got your 2 gangs together? You must have made contact somehow, right? Pius. He comes to us and says he's got this prime job. We're gonna rob a farm, he says. That was a big deal, 'cause mostly we just did small stuff. A hold up on the road now and then. Nothing bigger. When they told us how much we could make on it, well, we just couldn't refuse. So Pius knew them? I suppose, but I don't know where from. We even got paid up front. I should have known from the start it was a bit fishy. Where did the rest of your gang end up? You saw Limpy, right? Aye, but he's no use to me now. Tell me where I can find Pius or Timmy. I don't know nothing about Pius. He vanished in the woods and I haven't seen him since. Timmy, I reckon, went back to the mill where he works. Which mill? The windmill, a bit north of Neuhof. Ah, ich bin noch besser im Reden geworden. Und wir haben rausgefunden, wo der Rest seiner Gang ist an der Windmühle im Norden. Also was er erklärt habe, war, es gab wohl 2 Gangs. Die einen wollten dann einfach nur, also seine Gang war für Stehen und so weiter verantwortlich. Die andere Gang ist wohl dabei, alles Mögliche aufzuschlitzen und zu schlachten. Auch irgend so ein Pferd haben die zwischendurch mal getötet. Not a one. They didn't talk to us at all. And none of their faces was familiar either. The only thing I know is they called that huge chief of theirs Runt. And Pius warned us to watch out for him. I don't suppose you know where they got to after the raid, do you? On the way to Neuhof, Timmy told me he was at their camp with Pius. I reckon that's where they're at. Did Timmy tell you where the camp is? Somewhere in the woods. He didn't say nothing more. Thing is, Timmy's got quite an imagination, but Pius roared at him to shut it, so I reckon there must be something in it. Tell me exactly how the raid went down. Well, we stormed in from the rear. Runt's people started slaughtering the horses, and Jesus, that was bleeding horrible. Meanwhile, me and Limpy had to sniff around the stables to see if we could find anything worth pilfering, and in the end, we got lucky. What did you find? Smill, Hanush's groom. I don't know why he was up and what he was doing in the stables, but we took advantage of the situation. Limpy grabs him by the throat, and I slapped him round to tell us where the money was. Then, it all fell apart at the seams, rapid-like. Runt comes running up and skewers the groom like a pig for roasting. My jaw dropped. I thought the stuff about killing was just tough talk. And it wasn't? No, not in the least. What happened then? Well, I'm gaping at Smill, stuck through and through, and then I noticed this boy standing at the other end of the stables, pointing at us, jaw hanging down to his knees, saying, "Lubosh?" Runt turns to us and hisses, "Take him down!" So, me and Lubosh start running, cause the lad took to his heels. At the same time, we could hear the noise of the skirmish in the courtyard. We caught up with the boy at the next farmhouse. I knocks him on the ground, but he bashes me with some piece of iron so hard, my head's ringing like a fucking church bell. Limpy grabs it off of him and stands over him with his bodkin in his hand, and I start praying. In the end, he just gives him a kick and says, "Beat it, Ginger." And then Runt shows up at the gate and hollers that we gotta go. So we scarpered. What happened after the raid? We was waiting for that fool Timmy. Same place as we'd met him before, so he'd know where we was, right? Fucking bad idea. But Pius didn't want to leave him behind. Only when Timmy turned up after a while, 2 of Runt's men was dragging him. There was some, difference of opinion. Huh. They started on us right away that we was traitors. They knew we'd let somebody get away, and now we was gonna pay for it. They started surrounding us, and we knew it was coming. But Limpy took his bodkin and let that fucker have it in the belly. Runt? No, one of the others. Timmy broke free from them, and we all took to our heels. Luckily, they was so buggered from the raid they didn't follow us for long. They just shouted after us that they'd find us.
So, jetzt haben wir alles erfahren über den Raid, den die gemacht haben. Raid letztendlich, ne, die sind halt zusammen und haben eine Farm überfallen. That's all I need to know. So now, what do I do with you? Well, Well? Oh, wir kriegen Besuch.